Ich muss mir deine Scheiße nicht anhören. Blitz, das reicht jetzt. Blitz, knall die Geisel nicht ab. Ich bin kein Heiliger, aber ich weiß, was du getan hast. Ich habe das Leid gesehen, das du verursacht hast, du verdammter Verräter. Blitz, lass endlich den Scheiß. Ich brauche deine Hilfe. Cain, wenn sie dich nicht bald umlegen, werde ich es tun. Blitz, knall die Geisel nicht ab.